Hallo Leute, hier sind wir bei DK Money Tutorials. Heute werde ich euch zeigen, wie man einen Bogen baut und ein Dispenser. Zuerst gehen wir an die Crafting Box. Danach brauchen wir einen Bogen. Wir brauchen Sticks in dieser Reihenfolge hier. Wir haben Bogen und hier noch String, also Faden von Spinnen. Haben wir einen Bogen. Aber schießen können wir nicht. Dann brauchen wir noch Pfeile. Pfeile geht so. In der Mitte ein Stick, unten Federn und oben Flint. Also Steine so. Ein paar holen. Wieder zurück. Dann haben wir einen Bogen und das. Also Bogen haben wir schon. Und einen Dispenser wollen wir auch noch. Ich will noch mal hier rein. Danach brauchen wir den Bogen. Da brauchen wir noch Redstone. Hier so. Und noch Steine. Alles jetzt außenrum. Da haben wir einen Dispenser. Und da müssen wir noch Tresurplates machen. Das geht so. Der Scheiß raus hier. So, das habe ich hier schon. Ah ja, genau, mit Stone Goods, nicht mit dem. So, hier. Dann haben wir einen Dispenser. Klicken wir das hin, hier. Die Schulblatt. Dispenser ist hier unten. Dispenser. Da brauchen wir eine Verbindung, wenn man hier drauf steht, schießt es. Aber dafür brauchen wir noch Redstone. Muss ich hier runternehmen. Redstone. Jetzt hat es eine Verbindung. Und jetzt muss man drauf. Ah, das Pfeile natürlich auch. Vergessen. Die Pfeile hier rein. Und dann hat das genügend Schuss und immer schießt es sofort. Die kann man noch holen gehen. Und so geht ein Dispenser. Automatisch schießende mit Tresurplates. Ja, ich hoffe, es hat euch geholfen. Und ja.